schon auf Geschicklichkeit. Das heißt, du hast nicht im Wettrennen gefahren, sondern du musst dann die einzelnen Stages musstest du dann erledigen. Ja, unter die Dinger hast du ein paar Bilder, da kannst du drauf gucken. Cola BMX. Ist jetzt aufgetaucht und nee, da steht es nicht drauf, aber es sah nicht so aus. Entschuldigung, oder vielleicht ist es doch irgendwie. Ja, aber das so nee, ja, wenn ich das sehe, das werde ich erkennen. Das war das allererste Spiel, was ich hatte und das hast du natürlich in dem Sinne ein bisschen rausgesucht, bis du mal aufweiten musst. Ja gut, jetzt habe ich noch eins von 1990, Zeppelin Games, Mountain Bike. Ich überlegen, wie alt ich damals war, als wir jetzt nicht entdeckt. Ich sehe eins, das ist so schön von oben, das heißt BMX Kids. Ah nee, da steht da steht drin, Entschuldigung. Scramble Simulator, Atari-Sammlung und dem Karateka und so weiter kenne ich sowas eigentlich nicht. Das Hersteller sagt hier, jetzt in dem Paket alle Versionen, die damals veröffentlicht worden sind.
genannt, aber der ist jetzt, also das